Hört nicht auf diesen ungehobelten Kerl, er meint es nicht so. Hier, bitte, das wird euch gewiss munden. Hier ist es doch so schmutzig. Man sagt, Schmutz reinige den Magen. Mein Magen ist rein. Ja, wie mein Herz. Ich bitte euch, behaltet es. Mein Herz oder das Gebäck? Ihr mögt es gut mit mir meinen, mein Herr. Aber mit einem Stück Gebäck beeindruckt ihr mich nicht. Womit dann? Dummes Ding. Hey, ich bitte euch, mein Herr. Mund mit einem Stein stopfen muss man hier. So spricht man nicht mit einem feinen Fräulein. Fein? Fein kommt vor dem Fall. Ach ja? Ich glaube, fein sticht klein, kleiner Mann. So klein ich bin, so groß ist meine Macht. Da muss ich mich wohl sehr, sehr fürchten, so klein wie der kleine, kleine Mann ist. Viel zu matt. Poliertes. Viel zu wenig. Vermehrt sie. Oh, viel zu kurze Beine. Verlängert sie. Oh. Werte Freier, weder ihr noch eure Gaben werden der Prinzessin gefallen. Und woher will das Fräulein das wissen? Weil das Fräulein die Prinzessin ist. Eine Heirat ohne Liebe. Da blieb ich lieber allein. Und wer sitzt nach mir auf dem Thron? Eure Tochter, Majestät. Eine Königin ohne König an ihrer Seite? Das ist ja wie eine Kutsche ohne Pferd. Schlimm genug, dass ich alleine sein muss, ohne Königin. Ich will nicht, dass meine Tochter allein bleibt. Ohne Schutz, ohne Führung. Sie kennt doch das Leben nicht. Weil ihr sie vom Leben fernhaltet. Prinzessin verlangt nach dir. Nicht die Idee drücken. Ach, nein, das ist die falsche Farbe. Das sind keine Nachmittagsschuhe, das sind Morgensschuhe, zu tragen von 11 bis 13 Uhr. Wo bist du nur mit deinem Kopf? Wohl auch im Schlossgarten, was? Ich wünschte, ich hätte es nicht gesehen. Was genau? Ach, das weißt du sehr gut. Der Kuss? Versprich mir, das nie wieder zu tun, ja? Wenn nicht, dann ist dies dein letzter Tag als meine Zofen, verstanden? Dann ist dies wohl mein letzter Tag als eure Zofe. Ich liebe den Franz.
Augen! Geh doch dahin, wo der Pfeffer wächst mit deinem Franz! Wag es ja nicht wiederzukommen, hörst du? Prinzessin. Die Prinzen warten. Ach ja. Nun, Vater, wo sind die Freier? Meine Verehrung, Eure Majestät. Ihr kommt spät, Prinz. Ich wusste nicht, dass ich erwartet wurde. Prinzessin, heute ist mein Glückstag. Ach ja? Der Umhang konnte es nicht verbergen. Ihr seid kein Marktmädchen, Prinzessin. Natürlich nicht. Und dennoch traf ich euch just auf dem Markt. Wen traft ihr auf dem Markt, Prinz? Vater, der Prinz verwechselt mich. Wir sehen uns hier zum ersten Mal. Ihr vergnügt euch also mit Untertanen, hm? Liebt ihr euer Volk etwa nicht, Prinzessin? Seid ihr gekommen, um mich das zu fragen? Er ist ein Freier. Ihr wisst es ganz genau. Ohne die Gabe, die mir gebührt. Hm? Nehmt ihr eure Werbung so wenig ernst? Im Gegenteil. So ernst, dass ich euch nur schenken möchte, was ihr euch wirklich wünscht. Was wünscht ihr euch, meine Schöne? Meine Schöne. Schön bin ich wohl, aber die eure noch lange nicht. Kind! So sprecht. Was muss ich euch schenken, damit ihr mich erhört? Das singende, klingende Bäumchen. Wenn ihr es wünscht, so werde ich es finden. Euer ergebener Diener. Und wo? Wo soll er das Bäumchen finden? Wo finde ich dieses singende, klingende Bäumchen? Ich vermute mal im Wald. Es gibt einen im Norden und einen im Süden. Ich würde zum Nördlichen reiten. Dann reite ich wohl lieber zum Südlichen.
wollt ihr hier? Das ist mein Reich und mein Bäumchen. Euer Bäumchen, hä? Wie ich dir sagte, das Bäumchen gehört mir. Was willst du damit? Die Prinzessin wünscht es sich als Brautgeschenk von mir. Ihr würdet mich zum glücklichsten Menschen des Königreiches machen, lieber Herr, wenn ihr mir dieses schöne Bäumchen schenken würdet. Ich? Ich kleiner Mann. Ja, es war dumm, was ich auf dem Markt gesagt habe. Nehmt meine Entschuldigung an. So. Ich nehme deine Entschuldigung an und du nimmst dir dafür mein Bäumchen? Ein gutes Geschäft ist das nicht. Bitte. Hä? Bitte. Nun gut, ich bin kein Unmensch. Du sollst das Bäumchen haben. Unter einer Bedingung. Es singt und klingt nur, wenn es Liebe spürt. Wenn die Prinzessin dich nicht liebt, schweigt es. Wenn sie mich nicht liebt, will ich kein Mensch mehr sein. Wenn die Prinzessin dich nicht liebt, schweigt es. Dann gehört es wieder mir. Und du dazu. Deine Hand darauf. Einverstanden. Dann gehöre ich euch mit Haut und Haar. Ich habe es! Das soll mein Brautgeschenk sein? Das ist ein ganz gewöhnliches Bäumchen. Also, ich höre nichts. Hört ihr was? Oder ihr? Sagt, Prinz, haltet ihr mich für taub? Oder blind? So wenig wert bin ich euch. Das mag einem Marktmädchen vielleicht gefallen. Schickt ihn fort, mein Vater. Ich bitte euch. Er bleibt. Ist doch ein wunderschönes Bäumchen. Morgen wird geheiratet. Und nun gebe ich euch, lieber Prinz, voller Stolz, meine geliebte Tochter zu Gemahlin. Nee. Nein? Nee. Denn eure Tochter ist hochmütig und herzlos. Sie verlangt, aber sie dankt nicht. Ihre Schönheit hat mich getäuscht. Ihr könnt nicht lieben, Prinzessin, das Bäumchen hat es mir verraten. Es singt und klingt nur für Liebende. Ich habe es singen und klingen gehört. Ja, und als ich es hörte, war ich so glücklich wie noch nie in meinem ganzen Leben. Dieses Glück, das wollte ich euch bringen. Ich wollte es mit euch teilen. Ihr verdient es nicht. Majestät,
Prinzessin? Noch nie reingehört. Lass mich, geh weg! Ich bin's, meine Tochter! Mach sofort die Tür auf! Nein! Lass uns sprechen! Ja, rede doch sonst auch nicht mit mir. Was soll ich tun, um deinen Schmerz zu lindern? Nun sag es! Das Bäumchen. Ich will das Bäumchen. Sie will das Bäumchen. Ich soll ihr das Bäumchen holen. Das Bäumchen? Bring mir das Bäumchen. Was willst du hier? Dich abholen. Dich und mein Bäumchen. Versprochen ist versprochen. Du gehörst jetzt mir. Majestät, die Kräuterfrau weiß den Weg. Sprecht, gute Frau. Ihr müsst zum Südwald reiten, Majestät. Zum Südwald? Einverstanden. Einverstanden. Dann gehöre ich euch. Danke mit Haut und Haar. Dann gehöre ich euch mit Haut und Haar. Wie konnte ich nur so dumm sein? Ein Fuder täglich. Ein Fuder Holz? Warum ein Fuder? Weil ich es so will. 10 Fuder und du bist frei.
Was verschafft mir die Ehre? Meine Tochter, die Prinzessin, wünscht sich dieses Bäumchen mehr als alles andere auf der Welt. Warum gerade dieses? Es ist mir das Liebste von allen. Nimm dein anderes, Majestät. Mir scheint, ihr ist es auch das Liebste. Sie würde sich so freuen. Und ich bestehe darauf, dass ich ihr den Wunsch erfülle. Warum? Das Bäumchen wird sie glücklich machen. Ist sie das denn nicht? Nun gut. Sie soll das Bäumchen haben, wenn ihr mir dafür einen Wunsch erfüllt. Ein Wunsch? Gebt mir dafür das erste Lebewesen, das euch bei eurer Rückkehr ins Schloss begegnet. Ich dachte, Gold, Edelsteine, Geschmeide, Ländereien, ein Lebewesen. Weil auch ein Baum ein Lebewesen ist. Leben gegen Leben. Einverstanden. So soll's sein. Dann kommen nur Kröten heraus, nicht schöne Schmetterlinge. Warum habt ihr mich auch so früh allein gelassen? Prinzessin? Der Spinat ist viel zu grün. Grün steht mir doch nicht. Meine Güte, ist der Fisch blass. Ist er krank? Suppe. Ich weiß nicht, ein bisschen nass vielleicht. Schwarzes Brot. Ihr wisst doch, das mundet mir nur an geraden Tagen. Mein Vater, das wird mein Vater sein. Haltet bitte das Hündchen fest, Amme. Dummes Tier, er hat dich nur ins Schloss geholt. Ihr? Das Bäumchen! Mein Bäumchen! Weil auch ein Baum ein Lebewesen ist. Leben gegen Leben. Thank you.
Sie gehört mir. Ihr habt mir euer Wort gegeben. Sattel dein Pferd. Leben gegen Leben. Sollten wir es getrennt versuchen. Du gehst nach rechts. Ich gehe nach links. Dass wir uns... Das hält ja kein Mensch aus. Oh nein! Ihr schon wieder! Was zum... Was macht ihr hier? Dasselbe könnte ich euch fragen. Und ihr da? In dem Loch? Und ihr wollt ein Prinz sein? Da kann doch kein Mensch wohnen. Dagegen ist unser Schweinestall ja ein Palast. Und da riecht es auch besser als hier. Oh, hier riecht es ja wie ein Bärenkäfig. Oh. Was klopfst du so, hä? Das ist also dein wahres Gesicht? Jedes Marktmädchen ist schöner. Was fällt dir ein? Ich bin von Stand. Ich bin Prinzessin. Ich bin schön. Und was macht eine schöne Prinzessin dann hier? Hm? Ja? Ich hätte gehofft, euch nie wiederzusehen. Ein wenig mehr Respekt, wenn ich bitten darf. Darfst du nicht.
dieses Brummen? Hä? Ich gehe. Ja, eine gute Idee. Die beste, die du bisher hattest. Warum tust du das? Sie soll es schön haben, wenn sie wieder zurückkommt. Was fällt dir ein, Clara? Was denn? Die steht mir auch. Ich könnte genauso gut Prinzessin sein. Du bist aber keine. Sei froh. So, nun hilf mir. Was sein muss. Schau mal. Eben war es hier noch schön. Schöner als ich. Der Vergleich hinkt. Wie du. Ich hinke nicht, das ist mein Schuh. Ich war im Wald. Und ich habe mich umgeschaut. Ich dachte, du wolltest gehen. Mein Vater, der König, wird mich holen. Was soll das? Ich hab es gern bequem. Und ich? Wo sitze ich? Was willst du hier? Frühstücken. Frühstück. Mein Vater, der König, wird es dir lohnen. Mein Vater, der König, wird es dir lohnen. Denk nicht dran. Das ist meine Höhle. Es regnet? Das sehe ich. Ich werde nass und da drin ist es trocken. Ja, und das soll es auch bleiben.
Hofe noch nicht mal die Schweine. Das machst du nicht noch einmal. Oh nein. Aber vielleicht zweimal, dreimal, viermal, fünfmal. Bist du wahnsinnig? Das ist unser Essen. Das ist doch kein Essen, das ist Schweinebraten. Du hast gewiss auch Hunger, oder? Die gehört dir nicht. Ist ja gut, ist ja gut, ist ja gut. Ich wollte ja auch gar nicht für mich. Ich wollte sie für Sündchen. Liebst du keine Tiere? Natürlich liebe ich Tiere. Bin ja selbst fast eins. Ist es egal, ob ich hässlich bin. Weißt du was? Ab heute nenne ich dich Herr. Herr Hund. Und weißt du auch warum? Weil du herrlich bist. Wenn es hier Wurzeln schlägt, dann ist das vielleicht ein gutes Zeichen. Ich sorg mich. Die müssten längst zurück sein. Was kann denn mein Franz dafür... Ich denk doch nicht immer nur an deinen Franz. Auch der König und die Prinzessin... Sie sind selber schuld. Wenn die Prinzessin ein bisschen liebenswürdiger und bescheidener wäre, wäre das alles überhaupt nicht passiert. Wegen, Herr Hund, hm? Treuloses Tier. Gib zu, er hat dich bestochen. Ich weiß aber auch, wo wir was herkriegen. Psst.
Entschuldigung. Das kann doch nicht so schwer sein. Verdammt nochmal. Was soll das werden? Wonach sieht das wohl aus, hä? Ich hab Hunger. Ich will ihn fangen und braten. Und was, wenn Sie nicht gefangen und gebraten werden wollen? Bedien dich! Die Natur lässt dich schon nicht verhungern. Und woher weißt du, dass die Beeren gepflückt und gegessen werden wollen? Hm? Ich habe sie zuvor gefragt. Manchmal reicht auch ein ganz einfaches. Damit kein Schmutz in deine Wunde kommt.
Du bist bestimmt hungrig. Setz dich. Nimm dir. Es ist genug für uns beide da. Ich kann heute Nacht draußen schlafen, in der Höhle ist es wärmer. Nein, ich find's schön draußen. Ja? Ah. Behalt sie. Sie wird dich wärmen.